der spiegel von franziska stöcklin wie viele bilder sind in dir gefangen du hoher alter goldgerahmter spiegel wie viele lächeln bleiben in dir hangen wie viele eitelkeiten schweigt dein siegel o tausend blicke die in dir versunken o hände leiber die in dir verborgen o all die ängste die du eingetrunken von schönen frauen die sich alternd sorgen ich ahne dich ganz angefüllt mit dingen ich fürchte oft dein glas müsse zerspringen vom ewigen verhalten deiner träume doch du bist tiefer als die tiefsten räume